Risse, Verwerfungen und die Spuren früherer Asphaltausbesserungen machen die Sanierung der stadteinwärts führenden Fahrstreifen der Neubrandenburger Salvador-Allende-Straße in der Oststadt notwendig. Ab dem 23. September beginnt zwischen der Kreuzung Hufelandstraße und der Kreuzung Ikarusstraße Juri-Gagarin-Ring die Deckenerneuerung der Fahrbahn. Ende Oktober sollen die Arbeiten abgeschlossen sein. Die Erneuerung der knapp 1 Kilometer langen Strecke schlägt mit ca. 589.000 Euro zu Buche. 70% werden durch Fördermittel des Landes getragen.